Bis zum Horizont und viel weiter. Ich grüße alle, die über ihren Tellerrand hinausschauen. In die Ferne und zum Himmel. Altaher ist der hellste Stern im Sternbild Adler. Zusammen mit den Sternen Vega und Deneb bildet Altaher das Sommerdreieck. Kochab ist die Bezeichnung des zweithellsten Sterns. Im Sternbild kleiner Bär, auch kleiner Wagen genannt. Er galt früher als Polarstern. Das ist heute aber Polarstern. Der Krebsnebel wird auch als M1 oder NGC 1952 bezeichnet. Er liegt im Sternbildstier. Er ist der Überrest einer im Jahr 1054 beobachteten Supernova. Massey 2, kurz M2, auch NGC 7089, ist ein galaktischer Kugelsternhaufen. Dieser liegt im Sternbild Wassermann. Er liegt rund 50.000 Lichtjahre vom Sonnensystem entfernt. Im inneren Helo der Milchstraße. Massey 81, M81, ist auch als NGC 3031 oder Bodeskalaxie bekannt. Es ist eine Spiralgalaxie. Im Sternbild großer Bär am Nordsternhimmel. Obersternhimmel.